Hier sieht es wieder aus. Die ganzen Pappkratzdinger. Aber Quim stört das nicht. Sie kann sich auch sehr gut mal mit sich selbst beschäftigen. Diese Spielmaus, die liebt sie. Und eine Tüte auch. Hat sie sich abgeguckt bei Margot. Es ist total warm. Ja. Miki, Miki. Siehst du dich im Spiegel da im Herd? Hm? Ja. Wie ist das denn, ne?